Der Cedar Lake liegt am Unterlauf des Saskatchewan River, der ihn durchfließt, unmittelbar vor dessen Mündung in den Winnipeg See. Der Wasserspiegel des Cedar Lake wird vom Grand Rapids Dam reguliert. Der See ist beliebt bei Hobbyfischern, beispielsweise Glasaugenbarsch bzw. amerikanischer Zander, Sander Vitreus. Am Westufer des Sees liegt etwas südlich der Mündung des Saskatchewan River eine Fundstelle für fossilführenden Bernstein kreidezeitlichen Alters. Der Bernstein aus dieser Lagerstätte wird als Hemavenit bezeichnet.